Ich möchte nun gerne Frau Sonali Jain ganz herzlich begrüßen. Und wie gesagt, wird sie über komparatistische Methoden und Literaturverfilmungen zur Thematisierung der Wiedervereinigung im Unterricht einen Vortrag halten. Liebe Frau Jain, herzlich willkommen bei Getwico, Frau Getwico 24. Frau Jain ist eine MPhil-Studentin an der Universität Delhi und sie ist aber auch eine Gastdozentin da. Wir freuen uns auf Ihren Vortrag und übergeben Ihnen nun das Wort. Vielen Dank. Also vielen Dank. Freut mich sehr, dass ich heute bei Getwico sein darf. Ich hoffe, man kann mich gut hören, oder? Ja, Frau Jain. Okay, gut. Also, ja, nochmals vielen Dank, Frau Joshi. Und ja, hallo in die Runde, wie Frau Joshi schon mich vorgestellt hat. Ich heiße Sonali Jain und ich bin Gastdozentin an der Universität Delhi. Ich möchte meine Präsentation heute mit einem Zitat anfangen. Ich teile zuerst mal meinen Bildschirm. Genau. So, ja. Entschuldigung. Okay, genau. So, ich beginne heute mit einem Zitat. Also ich habe irgendwie dieses Zitat sehr passend zu dem Thema gefunden. Das Zitat lautet: Nur wer die Vergangenheit kennt, hat eine Zukunft. Und das ist das Zitat von dem Philosophen Wilhelm von Humboldt. Ne? Und genau, also wie das Zitat lautet, das gleiche, also der genaue Gedanke liegt hinter der Thematisierung des Themas im Unterricht, ne? Also hinter der Präsentation von heute. So, in meinem Vortrag möchte ich Ihnen gerne zeigen, wie die Lehrperson also mit Einsatz von Literatur drei Fliegen mit einer Klappe schlagen kann. Ne? Die sind nämlich Landeskunde, Sprache und Literatur. Ja? Und also wie wir alle schon wissen, am 3. Oktober 220 hat sich die Wiedervereinigung Deutschlands zum 30. Mal gejährt. Und so dreht es sich auch in dieser Präsentation um das gleiche Thema, um Wiedervereinigung im Unterricht. Ne? Also das Thema ist immer noch sehr aktuell, das heißt. So, um die Geschichte und Tradition Deutschlands zu verstehen, ist es wichtig, Teilung, Mauerfall, Wiedervereinigung Deutschlands zu verstehen. Und das alles ist sozusagen ein ungetrennter, ein Bestandteil, kann man sagen, von deutscher Geschichte. Ne? Und also in einem Sprachunterricht dieses Thema interessant zu machen oder besonders interessant darzustellen, wäre die Literatur das beste Mittel. Ja, also bevor ich jetzt in das eigentliche Thema eintauche, beginnen wir mal mit der Agenda, wie ihr hier sehen könnt. Also zuerst einmal werde ich kurz auf die ersten drei Fragen eingehen hinsichtlich der Landeskunde und dann, wie man Interesse der Länder für Geschichte und Landeskunde wecken kann und dann, welche Rolle spielt hier die Literatur. Ne? Also warum tritt hier die Rolle der Literatur sozusagen. Und dann ganz am Ende werde ich mit Hilfe von diesen zwei Beispielen von zwei deutschen Filmen, also Wiedervereinigungsdeutschland, darstellen oder wie man Wiedervereinigungsdeutschland mit Hilfe dieser zwei Filme in dem Unterricht einsetzen kann. Ne? So, zuerst einmal, also die erste Frage, warum ist Landeskunde für Lernende wichtig? Wie wir schon alle wissen, ist interkulturelle Kompetenz einer der wichtigsten Teile einer Fremdsprachenunterricht und auch die mit einem bestimmten Ereignis verbundenen Begriffe können nur dann verstanden werden, wenn die Lernenden den Hintergrund verstehen, also die Geschichte von dem Zielsprachen verstehen. So, Landeskunde ist auch der Spiegel für das Erkennen eigener Kultur, denn in der Begegnung mit fremden Kultur wird dem Lernenden die eigene Kultur bewusst. Und Goethe hatte einmal auch gesagt, wer eine Fremdsprache nicht kennt, hat keine Ahnung von seiner eigenen. Also das Gleiche gilt auch für die Kultur. Und genau, also das war über Landeskunde und jetzt, wie kann man aber die Interesse der Lernenden für Geschichte oder für Landeskunde wecken? So,
Geschichte wird, also meistens würde ich sagen, von Schulen, von Studenten als ein langweiliges Fach gesehen. Ne? Und also es ist sehr schwierig, die Schüler oder die Studenten davon zu überzeugen, dass wir auch in einem Fremdsprachenunterricht Geschichte lernen werden. Ne? So, aber Literatur oder die Filme, Literaturverfilmungen, sie können eine große Hilfe dabei sein. Die können langweiligen Angaben oder diese Fakten sehr anschaulich darstellen. Und also man kann sich mit den Geschichten, den Literatur und Alltag sehr leicht identifizieren. Die Studenten können sich auch mit Geschichten sehr schnell identifizieren. Und wie schon besprochen, die bestimmten Begriffe, die mit einem bestimmten Ereignis verbunden sind, die bleiben auch fest im Gedächtnis, wenn Sie diese Begriffe mit Hilfe von Literatur oder mit Hilfe von Filmen sozusagen lernen. Ja? So, es ist wichtig, dass die Lernenden den Film als Kulturgut anerkennen und nicht nur als Unterhaltungsmittel. Also die Filme werden als trivial auch betrachtet von Studenten, von Schulen, von den Lernenden. So, genau. Das Ziel ist auch, dass die Studenten verstehen, sie anerkennen, dass es nicht nur ein Unterhaltungsmittel ist, sondern auch ein Kulturgut sein kann. Und jetzt die dritte Frage, also wo bzw. warum tritt hier die Rolle der Literatur in Erscheinung? So hinsichtlich des Fremdsprachenunterrichts ist es wichtig, Alltagsleben der zielsprachigen Land zu verstehen, ne? Dieses Alltagsleben kennenzulernen. Und wie wir alle schon wissen, Literatur ist ein Zeugnis der Kultur eines Landes und diese Literatur, dieses Verständnis von Literatur führt nicht nur zum Verständnis der Kultur und zu tiefen Einblicken in das Leben einfacher Menschen, sondern es führt auch zu kritischer Meinungsbildung unter den Lernenden. Ne? Und auch Toleranz können sie sozusagen lernen, wie man tolerant gegenüber der anderen Kultur sein kann. Ja? Und so, die waren die ersten 3 Fragen, die ich hier, diskutiert habe, besprochen habe. Und jetzt werde ich kurz schildern, wie eigentlich man dieses Thema von Wiedervereinigung am besten im Unterricht thematisieren kann. Also zuerst einmal würde ich gerne mit den Lernenden mit der Frage beginnen, was ist eigentlich eine Grenze und welche Bedeutung hat diese Grenze? Also einfach nur das Bild beschreiben, ne, in dem Unterricht. Also hier habe ich ein Bild von indischer-pakistanischer Grenze genommen, Wagah Border. Und da kann man auch Zäune sehen. So man kann sehr einfach mit Hilfe von Bildbeschreibung schon viele Ideen sammeln, worum es eigentlich hier geht, was das Bild zeigt, welche Bedeutung hat dieses Bild. Ne? Und genau, wenn wir also Grenzen definieren, also dieses Wort, diesen Begriff Grenze definieren, dann allgemeiner kann man sagen, dass Grenzen ein Gebiet sind, ja, die sind also ein Gebiet, sie grenzen ein Gebiet von dem anderen Gebiet ab, ne? Zum Beispiel indisch-pakistanische Grenze, zum Beispiel Berliner Mauer, die zwischen DDR und BRD stand und so weiter. So, genau, das ist meistens die Staatsgrenzen oder die nationalen Grenzen, an denen man zuerst denkt, ja, wenn man das Wort Grenze hört. Ne? Diese staatliche Grenze oder nationale Grenzen fallen uns zum ersten Mal ein, wenn wir dieses Wort hören. Aber das deckt den Begriff nicht ab. Ne? Es gibt auch, also in unserem Magisterkurs haben wir auch gelernt, wir hatten diesen Kurs, nämlich Borders and Boundaries. Ne? So da hatten wir gelernt, Grenzen sind nicht nur Sie haben nicht nur physikalische Bedeutung, sondern auch metaphorische Bedeutung, wie zum Beispiel Grenzen zwischen innerhalb der Menschen, Grenzen zwischen 2 Religionen, Grenzen zwischen sozusagen zwischen 2 Kulturen, zwischen Geschlechtern und so weiter. Also, aber wie weit man den Begriff Grenze im Unterricht diskutieren kann, das hängt von der Zielgruppe auch ab. Ne? Wenn Sie schon erwachsen sind, wenn Sie schon vielleicht B1, B2 gemacht haben, da kann man so eine tiefe Diskussion über diesen Begriff Grenze führen. Sonst wäre es besser, wenn wir einfach nur also
wenn die Lernenden einfach nur das Bild beschreiben. Ne? Ja, und genau, also wie man auch von meiner ersten Folie, ich zeige das noch einmal, genau, den Titel sehen konnte, komparatistische Methoden und Literaturverfilmungen, ne, im Unterricht. So, mein Vorschlag wäre, wenn wir so ein Thema im Unterricht darstellen oder mit Lernenden beschreiben möchten, mit Lernenden diskutieren möchten, dann kann man auch eine komparatistische Methode in Anspruch nehmen. Zum Beispiel, wenn, also wie ich hier das beschrieben habe, dass meine Zielgruppe wäre die Lernenden in Indien und jugendliche Erwachsene. So mit indischen Lernenden kann man sehr einfach dieses Thema auch mit Teilen Indiens vergleichen. Also wie man hier sehen kann, ich habe hier zwei also Landeskarten von Indien und von Deutschland, von BRD und DDR hier gezeigt. Und also was wäre der Vorteil, warum machen wir diese komparatistische sozusagen, diesen Vergleich zwischen diesen zwei Ländern? So, der Grund ist, dass wenn die Studenten den Zusammenhang dieser zwei Ereignisse erkennen, wenn sie diese zwei Ereignisse in Zusammenhang bringen können, dann weckt es ihr Interesse auch. Ne? Das, genau, also es gibt auch ein paar Gemeinsamkeiten sozusagen. Ne? Sie werden so aufmerksam für das Thema. So, und also wegen der Zeitbeschränkung kann ich hier nicht die indischen Werke, die ich diskutieren wollte, hier bei der Präsentation besprechen. Aber in dem Unterricht kann man schon mit den Studenten die berühmten Filme wie zum Beispiel Pinjar, Gadar Ek Prem Katha, solche Filme, die das Thema der Teilung Indiens schildern, das kann man sehr einfach mit Studenten diskutieren. Die sind so berühmte Filme, die fast alle Studenten aus Indien schon kennen. So, das könnte ein Vorschlag sein. Und dann, genau, die Gründe kann man diskutieren, warum Indien geteilt wurde, was waren die Gründe. Also hier waren also der Hauptgrund war sozusagen religiöse Konflikte, ne? Oder Wechselwirkung von Politik und Religion, kann man sagen. Und die Gründe in Deutschland waren also, dass genau, die waren die ideologische Konflikte. Ne? Nach dem Zweiten Weltkrieg wurde Deutschland in zwei Besatzungszonen geteilt und den Westenteil hatten die USA und Frankreich und den Ostenteil hatten die Russen. Ne? So, genau. Also jetzt die zwei Filme, die ich hier diskutieren wollte, die man im DAF-Unterricht einsetzen kann, sind Goodbye Lenin und Das Leben der anderen. Also ich weiß nicht, ich bekomme hier einen Moment. Entschuldigung, ja. So, genau. Goodbye Lenin kann man schon ab B1 in dem Unterricht durchführen, also einsetzen. Und für Das Leben der anderen würde ich sagen, man soll ein bisschen warten, ja, ab B2-Niveau, weil dieser Film verlangt sozusagen eine Menge der Vorkenntnisse, na, ist nicht auch, also wenn man sagen darf, es ist auch nicht lustig, na, und genau, der Film ist sehr dunkel, würde ich sagen. Ne? So, genau. Zuerst werde ich aber mit Goodbye Lenin anfangen, den man schon ab B1 oder vielleicht auch mit A2 in dem Unterricht einsetzen kann. So, also bevor wir darauf eingehen, wie man den Film eigentlich einsetzen kann, würde ich gerne den Film einmal zusammenfassen. Ne? Bestimmt haben die Teilnehmer auch, also alle Zuschauer den Film auch schon gesehen, aber sodass allen, die den Film nicht gesehen haben, einen Überblick darüber haben, soll ich das einmal kurz zusammenfassen. Also in dem Film geht es um eine Frau und ihren Sohn Alex. Und hier haben wir eine Familie in Ostberlin. Na? Wir wissen, dass der Mann von dieser Frau, die Christiane heißt, nicht bei der Familie wohnt. Er ist im Westen und die Mutter ist seit dem
seit der Flucht des Manns, jetzt ist sie politisch sehr aktiv. Ne? Sie hat sozusagen diesen Idealismus für das Vaterland. Ne? Und es gibt auch einen Dialog von Alex, er sagt, die Mutter hatte den sozialistischen Vaterland sozusagen geheiratet, ne? Nachdem mein Vater weggegangen war. So sie ist politisch sehr aktiv, sie glaubt fest an den Vaterland, an DDR sozusagen. Ne? Und wenn wir von Alex sprechen, er hat gar kein Interesse für seinen Beruf und auch für die Politik. Ne? Seine Interessen liegen an seiner Familie und sein Privatleben. So, aber bei einer Demonstration, als Alex verhaftet wird, zufällig beobachtet Christiana die Verhaftung des Sohnes und sie hat einen Herzinfarkt, sie liegt im Koma und sie liegt so lange im Koma, dass sie Fall der Mauer und die Wiedervereinigung alles schon verpasst hat. Und dann, genau, und die Ärzte haben auch sehr wenig Hoffnung. Sie sagen, dass also sie konnte die kleinste Aufregung konnte zu Tod führen von dieser Frau. Ne? So als die Mutter dann wieder aufwacht, dann versucht der Sohn den DDR-Alltagskultur zu Hause zu bringen. Er versucht das alles zu verheimlichen, dass das politische System jetzt geändert hat. Jetzt haben wir eine vereinigte Deutschland und so weiter. So, und am Ende, genau, stirbt die Frau am Ende. So, und endet der Film auch. Ne? So, wenn man diesen Film den Studenten, den Lernenden gezeigt hat, dann kann man also zum Beispiel zum ersten Mal einfach nur genau, also die Fragen stellen, wie zum Beispiel, wo und wann spielt der Film, na, wie war der Alltag, gab es bestimmte Begriffe, die ihr notiert habt und so weiter. Die Hauptfiguren, die Charakterisierung ist das beste Mittel, um einen Film zu diskutieren. Na? Man kann viele Adjektive auch dadurch lernen, zum Beispiel sympathisch, wer war sympathisch, na? Wer war so loyal zum Beispiel, wer war lustig, wer war sarkastisch und so weiter. Dann Berufe der Protagonisten, haben die Protagonisten was besondere Berufe, habt ihr was bemerkt? Na? Hat der Film ein glückliches Ende? Genau, das Ende. Wie haben die Lernenden das Ende gefunden? Das ist auch wichtig. Na? Und das alles macht sozusagen diese Diskussion sehr interessant. Und genau, wenn man will, wenn man schon auch am Anfang sozusagen indische Geschichte mit Studenten diskutiert hat, dann kann man die Lernenden fragen, ob man den Film oder die Situation von den Protagonisten mit diesen bestimmten Film vergleichen kann, ja, die sich mit Teilung Indiens beschäftigt. So, solche Fragen kann man auch behandeln. Und wenn es um Begriffen geht, so zum Beispiel DDR, also DDR ist Abkürzung für die Deutsche Demokratische Republik und was war die Hauptstadt von DDR zu dieser Zeit und was ist BRD, was habt ihr von Mauerfall erfahren von dem Film. Na? Und zum Beispiel Nostalgie, genau das Hauptthema von dem Film, Nostalgie. Was versteht ihr unter diesem Wort oder könnt ihr das Wort verstehen? Na? Das ist ein Kompositor von Nostalgie und Alltagsleben im Osten, so Nostalgie. Und so weiter. Na? Und genau, jetzt kommen wir schnell zu unserem zweiten Film. Und das ist zwar das Leben der anderen. Wie schon gesagt, würde ich vorschlagen, dass wir den Film Das Leben der anderen ab B2-Niveau mit den Studenten im Unterricht diskutieren, da der Film eine Menge der Vorkenntnisse braucht. Ne? Also auf B2 kann man schon von den Lernenden erwarten, dass sie diese problematische, diese spannende Konflikte, spannende Situation zwischen DDR und BRD schon verstehen kann, ja, dass sie auch dass sie auch wissen, dass das Leben in DDR nicht so ideal war, ja, die Kontrolle, Überwachungssystem, diese Begriffe wie Überwachung zum Beispiel. So das alles erwartet man von den Lernenden schon. Ja. Und genau, und so sind die Studenten auch
ein wenig für das Thema sensibilisieren. Und Sie können jetzt den Film nicht verstehen. So, genau, der zweite Film, Das Leben der anderen, erzählt uns nicht von Nostalgie, sondern von der Verlorenheit des Individuums im totalitären System. Ja? Und hier haben wir zwei Hauptfiguren, also Stasi Hauptmann, linientreu Stasi Hauptmann, und dann haben wir den Künstler Drehmann, und dieser Stasi Hauptmann soll dieser Künstler überwachen und seine Lebensgefährtin, die Schauspielerin, überwachen. Und weil eigentlich der Minister seine Affäre mit dieser Schauspielerin beginnen will. Ne? Also es gibt nicht politische sozusagen Ziele, sondern persönliche Zwecke hat man hinter dieser Überwachung. Aber wie schon gesagt, dieser Stasi-Hauptmann Wiesler ist sehr linientreu. Ne? Er liebt sein Vaterland, so er beginnt mit der Überwachung. Aber nach der Überwachung sieht man, dass Wiesler so sich verändert hat. Ne? Also er hatte früher kein privates Leben. Er hat einfach nur das ganze Leben für sein Land, für sein Vaterland gewidmet. Aber jetzt, als er in die Intimatsphäre des Paares eindringt, wenn er das Leben der anderen sozusagen beobachtet, ne? Dann sieht man sozusagen diesen Sinneswandel von Wiesler. Und genau, am Ende sieht man dann, dass es gibt einen Zeitsprung und nach 4 Jahren, 7 Monaten sieht man, dass Wiesler strafversetzt ist, und Drehmann hat jetzt seine Akten gefunden, die Akten, wo alles sozusagen geschrieben wurde, notiert wurde, ne? Nach der Überwachung. Und Drehmann hat jetzt ein Buch geschrieben, einen neuen Roman geschrieben, und also auf dem Buch steht Widmung an HGW XX7. So, das ist das Kürzel für sozusagen Wiesler. Ne? Und genau so endet der Film. So wie schon bei Goodbye Lenin kann man auch hier zuerst einmal die Handlung von dem Film diskutieren, dann wann spielt der Film, wie war der Alltag hier, ne? Die Hauptfiguren werden bei diesem Film sehr, sehr interessant, da wir einerseits den Künstler haben und dann diesen Polizisten haben, ne? Wiesler. So, wie kann man Wiesler charakterisieren? Er hat sozusagen einen komplexen er ist eine komplexe Figur, kann man sagen. Ne? Er war am Anfang so treu, und dann hat er diesen Künstler unterstützt. So, das wäre interessant bei diesem Film. Ne? Und die Begriffe, die man hier diskutieren kann, sind zum Beispiel, also DDR, BRD werden dann gemeinsam, sie werden dann, genau, die Begriffe kann man bei den beiden Filmen diskutieren, dann Mauerfall kennen die Studenten schon. Und Staatssicherheit zum Beispiel, ja, was war Staatssicherheit, was bedeutet der Begriff? Und dann Überwachung, was bedeutet Überwachung? SED, na, was ist SED? Was bedeutet Dissident? Genau, ein wichtiger Begriff. Also Dissident ist, wie wir auch bei Nazi-Zeit, also diejenigen, die diese Ideologie der Regierung nicht folgen oder sich an dieser Ideologie nicht halten, die sind Dissident, ne? Die anders denkende sozusagen, anders Gläubige, ne? Die Künstler, die Intellektuelle und so weiter. So, Drehmann wird hier als Dissident gesehen. So, diese wichtigen Begriffe kann man diskutieren bei dem Film, und genau, wenn man von dem Alltag spricht, dann am Ende kann man diese Frage stellen, kann die Lehrperson diese Frage stellen, also wie war der Alltag sozusagen in dem Film? Was habt ihr bemerkt? Ne? Diese Kontrolle, dieses politische System, alles ist so grau. Warum ist das so? Ne? Es gibt Selbstmord auch in dem Film. So und so weiter. So, das alles hilft den Studenten zu verstehen, dass es war, also einerseits haben wir diesen lustigen Film von also diese Goodbye Lenin, und dann andererseits haben wir den Film Das Leben der anderen.
Und in beiden Filmen haben wir den gleichen Zeitraum, kurz vor dem Mauerfall, kurz vor der Wiedervereinigung. Ne? Und man kann auch diese Filme am Ende sozusagen vergleichen, wenn man also in B2-Unterricht diese Filme thematisiert. So, genau, das war alles und ich glaube, wir haben begrenzte Zeit und hier werde ich dann beenden. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Vielen Dank, Frau Jain, für den spannenden Vortrag. Wie Elena eigentlich hier im Chat schreibt, es wundert uns und es bleibt eine Tatsache, wie schmerzhaft das Thema selbst nach 30 Jahren auch bleibt. Ne? Stimmt. Genau. Also Grenzen bleiben auch in unseren Köpfen und ja, hoffentlich helfen wir uns mit solchen Vorträgen, mit solchen Gedankenaustausch. Ja. Also aus Zeitgründen könnten wir nicht viele Fragen jetzt beantworten, aber so vielleicht so eine kleine Frage. Werden Sie diese Filme so ab B1-Niveau oder B2-Niveau mit deutschen Untertiteln zeigen oder mit englischen oder ohne Untertitel? Nee, also mit deutschen Untertiteln, natürlich. Okay, ja, weil der Inhalt bereits genau, schon geklärt ist. Ne? Ja, okay. Vielen Dank, Frau Jain. Vielen Dank. Ja. Danke für die Gelegenheit nochmals. Vielen Dank an alle. Ja, freut uns alle.